Willkommen YouTube. So, da gut, das können wir noch lassen. Als nächstes kommt dann hier einer von den Dicken. So, wunderbar. Gut, Versuch Nummer 2. Ich werde mich jetzt hier ein bisschen mehr beeilen, man sieht mich leider fast gar nicht. Egal, man muss nur meine Stimme hören. Obwohl, ich will eigentlich schon, dass man mich hier kurz sieht. So, man sieht auf jeden Fall hier, da ist ein Feuer. Ganz kurz stelle ich euch jetzt wieder ab. So, hier schaue ich kurz hin. Gut, so, jetzt sollte man mich für kurze Zeit mal wieder ein bisschen besser sehen. Ich weiß nicht, ob das stimmt. Ne, irgendwie gar nicht. Irgendwie sieht man mich überhaupt nicht. Ich muss das ändern. Gut, so. Ganz kurz noch einmal diesen Effekt. Also, man sieht hier ein Feuer. Jetzt sollte man eigentlich mich und das Feuer sehen. Warte mal kurz. Jetzt aber eigentlich. Dann gehen wir den da auch noch da in die Richtung. So, gut. Wie man sieht, bin ich hier auf einem Lagerfeuer. So. Gut. Ich filme mich hier mit einer GoPro. Diese GoPro habe ich mir vor circa 3 oder 4 Monaten gekauft, vor dem Sommer auf jeden Fall, um eben meine Sachen zu filmen, die ich so mache. Vlogs von Reisen, meine Movements, also meine Parcours-Sachen, mich selber einfach, Outdoor-Sachen, so wie jetzt gerade, und vieles mehr. So, ich habe aber noch immer nicht damit angefangen, weil ich wollte ja, der Ursprungsplan war, YouTube anzufangen. Habe ich irgendwie nicht gemacht. Warum? Weil ich mir so dachte, ich war halt skeptisch gegenüber der ganzen Sache, ganz kurz. Aber heute ist nämlich mein Geburtstag, also in ein paar Stunden. Ich habe jetzt keine Uhr dabei. Ich habe auch kein Handy mit mir, was ich mega nice finde. Ich bin wirklich einfach in den Wald gefahren, an dem Tag vor meinem Geburtstag, am 23. September. Ich werde 22 Jahre alt morgen. Und ich dachte mir, ich schenke mir jetzt zum Geburtstag, dass ich wirklich mit YouTube anfange. Ich habe jetzt schon, das letzte Monat, habe ich quasi eine Challenge gehabt für mich selber, dass ich so jeden Tag 3 TikToks hochlade. Warum auch immer, dachte ich mir, ich probiere einfach mal Social Media mäßig mal TikTok aus. Das habe ich jetzt gemacht, fast 30 Tage, also fast einen Monat lang. Eigentlich wegen diesem New Account Advantage. Und ich werde auch damit nicht aufhören. Ich werde weiterhin TikToks posten, aber nicht 3-mal am Tag, sondern ich werde meine Strategie ein bisschen ändern, am selben Account. Einmal am Tag, so Kalimba-Sachen. Eine Kalimba ist ein gewisses Instrument. Das könnt ihr euch dann auf meiner TikTok-Page anschauen. Vielleicht werde ich auch den Namen umändern, weiß ich noch nicht genau. Aber ich werde auf jeden Fall so eben solche Sachen wie hier posten. Outdoor-Sachen, eben wie schon gesagt, Parkour und Freerunning, Dinger, Moves, Videos und Vlogs auch, alles mögliche, je nachdem, wonach ich mich halt fühle. Das werde ich jetzt dann mal für die nächsten 2 Jahre einmal in der Woche, also das sind 104 Videos, die ich da posten werde. Und ich werde natürlich nicht jede Woche ein Video machen. Es wird natürlich Wochen geben, in denen mache ich 4 Videos und dann kann ich mich wieder einen Monat lang auf meine Arbeit konzentrieren, weil ich
bin ja berufstätig, ich habe 2 Jobs, also es ist nicht so, als hätte ich nichts zu tun. Ich will einfach wirklich reinhasseln und ja, wir werden einfach schauen, wohin uns die Reise führt. Ich habe mega Bock drauf, neue Leute kennenzulernen, mega Bock drauf, neue Dinge zu lernen, mega Bock drauf, Kritik zu erfahren von außen, mega Bock auf den ganzen Hate, mega Bock auf den ganzen Fame, mega Bock auf alles einfach, weil ich finde das Leben einfach geil. Und wirklich, einen Tipp, den ich jedem nur von Herzen geben kann, ist, legt euer verficktes Handy weg und geht raus, macht Dinge, egal was, tut einfach. So, scheißegal was, aber macht einfach. Ja, das ist quasi meine Message. Ich hoffe, es ist alles durchgedrungen. Ich werde dieses Video hier vielleicht ein bisschen bearbeitet, aber so raw wie möglich werde ich es belassen und dann auf YouTube als mein Intro posten, also als mein allererstes YouTube-Video, und dann werde ich anfangen mit richtigen Videos, 10 Minuten, 20 Minuten, was auch immer, wie sich dann halt ausgeht. Aber ja, hat mich sehr gefreut. Ciao mit Au. Tüt, tüt.